Das ist doch jetzt ein Witz. Nein! Nein, Gefängnis, Gefängnis, Gefängnis! Niemand geht ins Gefängnis, ich bin im Gefängnis schon drin. Niemand geht rein. Der Rocca, bitte, wir sind Freunde, oder? Nein, Der Weg halt. Niemand geht rein. Wer ist Raus, drin? raus. Wer Ja, wir sind alle noch preparing, also kann noch gar niemand sein. Nein, ich will da rein. Lass ihn nicht raus, lass ihn nicht raus! Leider! Ey, hör nicht Ich umschießen! Ich hab mich schon mal ein bisschen Raus, entfernt. Ich komm nicht rein. Salut Die ist miteinander, geil. willkommen bei Teil. Die Welcher ist Teil sind wir geil, überhaupt? ja. Teil 4. Die ist geil, Teil 4. Bitches. Hallo. Hallo! Ohne Witz, wir müssen jetzt viel Hallo. mehr zusammenspielen. Das macht Hey, richtig sagt Hallo, das ist nicht anstrengend. Hallo, Ja, hallo, hallo. ficken Hallo. euch doch! Hallo! Wo Niki habt schon, du bist schwul. Ja, da meine ich Oh. auch. Also. Der Niki ist The fuck? schwul. Kann man die Nein. Glasscheiben Lol, der Knopf, abschmeißen? was passiert, wenn ich da drauf drücke? Lol, Der das ist ja ist mega assi. Nein, es ist niemand im Gefängnis. Der Knopf, der ist verdammt geil. Weil er Ja, ist freiwillig du schießt dich ins raus. Ohne gang ins Gefängnis oder du stirbst. Hast du immer noch Vorne gang preparing? ins Gefängnis. Schau, ist schon geil. Vorne rein. Der ist versteckte Komm schnell, Waffe. Ich Vorne, kenn's schon. Vorne, komm. Honi, das ist ein Rauf, Secret rauf Weapon. da. Das ist ein Da, jetzt Secret gang, Weapon. jetzt musst du Honi. reingehen. Ja, da hat's einen AWP dort drin. Rein Das da. ist Leck das mir ist alle im Arsch. Ich weiss, dass man dort eingesperrt wird. Nein! Ohne kriegt einen Headshot. Au! Ohne kriegt einen Headshot. Also komm, ich bin Detective, Wir ich bin hängen eine Bombe. fest. Ja, gut, scheiße, ja, dann gibt's ja keinen Headshot. Also, alle, bevor ich gesagt habe, dass ich ins Gefängnis soll, werde ich nicht. What the fuck? Das war wie die Granate Also gewesen. Niki, du mir schon mal Kill und Da ist ein zeigen. Creeper durchgefallen, Okay. ich schwör. Wieso? Ja. Ja, Warte, hab ich auch gehst du gesehen. bitte ins Gefängnis? Warum? Nein. Einfach Wieso soll ich jetzt ins Gefängnis Genau, gehen? stimmt, ich bin Detective. Ich sage, Niki, du gehst dort ins Gefängnis. Wieso? Rein, wo ich Detective Das bin. Spanky Ah, verhält sich Mann. verdächtig. Gang Ja, rein, ja. Donu. Tür ist Gang frei. rein. Spanky haben. Gang Rocco, was rein. meinst Es geht nicht! Gang rein. Gang du? Rocco, rein. was meinst Ich bin gerade am Jetzt gang Überlegen. rein, du kleines dummes Kind. So nicht völlig da. Du bist asozial! du? Ruhig. Nein, es ist auch noch da. Also. Nein, es ist Ihr seid im Fall hure nah beieinander. Ja, ich hau So, ab. Fuck you. Ildron, Just Nico, ja. du gehst in die nächste Zelle. Voll nicht. Der Rein, Nest ist. Wieso nicht? Rein. Am Wow. Achtung! Aus dem Weg! Aus dem Weg! Da hat etwas am Boden geschossen! Oh, ist nur Smoke. Kann jemand bitte die Zelle auftun? Ficken euch alle! Okay. Okay, ich habe irgendjemand, glaub ich, gekillt. Spanky ist es, Spanky ist es. Ich habe gedacht, Spanky. Also, entweder ist es jetzt der Spanky gewesen oder der. Wartet, niemand kommt ins Gefängnis. Okay. Niemand. Wer ist im Gefängnis drin? Ich bin geflossen! Okay, Okay. niemand kommt im Gefängnis rein. Rocca, du könntest mir einen riesen Gefallen machen, wenn du mich rauslässt. Mach's nicht! Ah, der Didi ist es gewesen. Rocca? Warte, sind nur noch wir zwei? Nein! Ist aber noch Ah, da ist der Wer Rocco, lebt nie jetzt? der. Fresse. Ich bin. Wer lebt noch? Ich bin das. Ich bin da außen. Vega? Hadorn, lebst du noch? Ja, ich bin da im Ah ja, du Gefängnis! bist im Gefängnis. Nein, du bleibst drinnen. Oh Mann! Rocco? Dann ist Okay, der raus hier, raus hier. Ja. Dran noch. Kein Stress. Lass mich raus, Rocca! Du bist asozial, weißt du? Wer hat jetzt? Aha, da hinten hast du es geschossen. Ja, lass ihn ein bisschen verrotten dort drinnen. Also Was ich ist das bin eigentlich safe. da? Oh, das ist der Ildron. Und warum machst du die Tür auf, Vega? Wieso Dann nicht? ist der Rocca oder der Vega. Oh, nein, Ja, es ist wieso? Adon. Wieso bin ich's? Ja, der Hadron kann es auch noch sein, weil er im Gefängnis ist. Okay, das ist der Vega. Ja, Ernest, ja, wenn du nicht bist. müssen, was der Täter Nein, ich bin's nicht. Also ich glaube, der Rocco ist es im Fall. LOL. Shit, nein, ist es nicht! Fuck! Ja. Also, Ernest, ich habe den Rocco umgebracht, aber er ist es nicht gewesen. Und ich glaube, jetzt Ja, ist es hast du entweder. den Adon wollen umbringen? Nein, ich habe schon auf den Rocco gezielt, weil ich einfach das Gefühl hatte, er ist es, aber es ist falsch gewesen. Nein, willst du jetzt mal den Hadon umbringen? Nein, ich glaube es im Fall nicht. Hadron? Was Ja. sagst du dazu? Mir sagt Hadon, du Spasti. Was habe ich gesagt? Ja, Hadon. du, als wenn Ich kann du so Hard-On kommst, dann sagen, aber das ist Hard- etwas anderes. Nein. Du kannst mich rauslassen und dann können wir Freunde sein, Vega. Nein, das mache ich glaub, lieber nicht. Nein. Ich kann lieber mal den Nessie suchen. Ja, weißt du was, Vega, Oh, wir Mann. machen mal das Battle und wenn dann immer noch nicht ist, dann. Ja, dann wissen wir es, Boah. dann tut der Übrige den Hadron umbringen. Ja. Geil. Für dich schon, ja. Aber mir gefällt das nämlich nicht so. Bitte, wir können Freunde sein. Ich kann auch Selbstmord machen. Du bist sicher irgendwie im Nether oder so, Ernest. Oder im scheiß Nein. Traderräumchen. Da ist Dings, Torch. Redstone Torch. Da ist. Ja, er schießt schon mal. Wenn du mich kommst, kann befreien, kann ich dir helfen. Ja, du bist es, ist gut. Du bist ein Die letzten zwei, Spaß, die leben. Jens. Komm rauf, komm, wir machen ein richtiges Battle Mom vs. Fa. Und du wirst Pussy spielen. Nein, ich spiele Pussy, das ist schon gut. Ja, du musst dich jetzt eigentlich hochjagen, oder? Nein, du Es musst ist dich ausharren, das ist mir egal. Mach ein bisschen Glaubenskrieg, komm. Nein! Boah, das ist mir jetzt schon. Das ist Spaß. Gerade am Anfang der Traitor ins Gefängnis gesteckt, schon geil. Das ist einfach nur Glück. Ah, vielleicht hat es Timmste irgendwo Traitor ever Incendiary. hier. Und selber ins Gefängnis hineingeht. Nein, Oh, ich ja. bin nicht gegangen, es hat mich Honig gekillt. Ich dachte, Nein, ich bin Smoke Grenade. Scheiße. Du bist ein Spaß, die Honig. Es gibt Tröpfe. Nein, immer noch Darf ich Smoke. jetzt reden, bitte? Nein, du bist da, der Presse. Also komm, reden wir alle. Ich glaube, wir müssen alle das Ja, das ist eh klar. Gangster sind. Ohne Witz, der Kill geht Also, ja komm, wohl auf erledigt mich sie, ab, erledigt ohne sie. Witz. Gegangen dort rein und killt Voll, ihn. Niki, weißt du, das war echt mal Rache gewesen für all das blöde Zeug, das du bei ihr je hast angetan. Du machst nicht, oder? Weißt nicht, wo er Bis ist. einmal. Nein, das ist ja bei ihm. Öffnet die Tür. Nein, sie Hat's machen überhaupt nützt nichts nichts. in dieser Map? Von außen nützt nichts. Er stirbt, schau. Alter. Schlechteste Traitor ever. Schau, Dann wie ist er hinter dir stirbt. rauf, hinter dir rauf. Schlechteste Nice. Traitor Wieso ever. schlecht ist Traitor, Alter? Aber wer leistet sich? Voll, Ja, er ist nicht können Niki. Zeug posten. Niki. Adrian. Ja, Fresse. Das ist echt ein Opfer Hat er für doch mich. Wie viel habe ich eigentlich gewonnen. mit der Dschihad mitgerissen? Ja, mir schon Du mal. hast etwa 4 mit dem Eigentlich- Dschihad. Ey, was ist, wenn man die Dschihad-Bombe zündet im Gefängnis? Kommt diese draussen? Kein nein, Schaden ich ist. hab- Haha, der geht direkt durch die Wand. Ich habe 100 Bombe schon, HP Dschihad nicht. Bitte, bitte, ist jemand im Gefängnis? Was hast du gesagt, Ildran? Dschihad geht So. nicht durch die Wand. Ah, okay, der hat's nicht gebracht. Also, Nee. Niki, Nein. aber im Gefängnis mit dir. Nein. Darum habe ich ja gezündet, weil er mein Ja, komm, gut, Kollege Toni. im Gefängnis Ja, ich reingekommen bin ist. doch lieb. Hm, Was ja, schon, Ildran? easy. Ich Das weiß ich aber nicht. Gefängnis eine Art. So, Vega. bitte, bitte. Hallo. Oh man! Oh. Ich bin Also. Detective, ich bin Oh, Detective. oh, sorry. Oh shit. Granate! Jetzt ist AFK und ist Detective im Safe. Wer? Gang weg, Vega. So, Honig, wo bist du? Wow. Ui, jetzt hat's mich gerade weggespickt. Oh, creepy. Rocca, Was ist sie? Darf, Wer musst darf du ich safen? jetzt der Niki Retourkutsche geben? Au! Ja, Ja, wenn er Rocca. ins Gefängnis hineingeht, darf jeder hier gerne kommen. Ich gehe schon, kein Problem. Ich melde mir als Gefängniswächter. Danke. Ildron weg, Ildron. Raus hier. Gefängnis Raus, gehört mir. Raus, Didi. Ich bin ein Traitor, Mann! Also, Raus, Boah, Didi! Ich glaub's dir voll. Raus oder ich kill dich. Ja Gott, Lol. willst du Minuspunkte? Ja, was? Gang raus. Darf ich da? Oder, ich bin wieder angeschossen vom Vega, Vega. Was? Vega, Was? Vega. Ah, schnell, hör auf, schnell, Scheissdreck erzählen, ey! Ich habe ihn, lass mich Wow. wow. confirmen. Ich will vorbei, ich will vorbei. Er ist Traitor gewesen, er ist Traitor gewesen, er ist Traitor gewesen, ich habe ihn, ich habe ihn, ich habe ihn. Hör auf, Scheissdreck erzählen! Wo ist confirmed? Wer hat Also- gerade Wow. gesagt? Was kommt? Achtung, Creeper! Der Dede ist es. Ich mach den Ich Hartmann will wieder weg. drin. Ich bin der Kind Wo nicht ist- reingekommen. Nein! Wo, Mann, ich habe Angst, dass Rocca. ich Durchlauf aktiviert. Ja. Nein. wo bist jetzt du? Du bist gerade im Dings, im Gefängnis gewesen. Bist du Gewesen. Nein, Okay. nein, bitte. Darf ich? Oh, wer ist gestorben? Habe ich genau Das ist gesehen. glaub ich einer Oh mein okay. Der ist ein bisschen Lava gefallen. Okay. Mal eine Frage. Banky? Ich glaube, der Rocca. Hydron ist. Er Rocca. steht die ganze Zeit um. Nein, ich Der, bin der nicht. Niki ist es 100 Pro. Ja, klar bin ich. Ich bin ein Unschuldiger. Darf ich mit dir laufen, Niki? Nein. Okay. Warum hast du keine Waffe und warum bist du vorher so Rocca? kurz gestanden? Bist du im Rocca. Menü gewesen, am Einkaufen? Rocca. Ich bin mir am neuen Ausrüsten gewesen. So lange. Ja, das sage ich auch immer. Wer ist sich noch ausrüsten? Banky. Okay, Spanky umbringen. Spanky Warum? ist Traitor. Warum? Hey, das geht Abzug, Kollege. Hydron. Hydron. Was ist jetzt los? Ernesto? Okay, wer lebt noch? Einer ist schon nicht rein, glaubst Ja. Wer lebt jetzt noch? du? Hydron ist. Aber kurz. Ich bin's nicht. What the fuck? Ich habe mich jetzt gerade im Gefängnis versteckt. Okay, what the fuck geht hier ab? Ich keine Ahnung, wie ich da reingekommen bin. Hadon, aber- Hadon, Hadon. Was ist mit mir? Einer kittet ab und du laufst vorbei. Hä? Komm da. Komm da, mach dich ab, kleine Bitch. Didi, was bist du? Du lebst noch, gell? Ja, aber ich bin irgendwie ins Nether gekommen, keine Ahnung, wie ich das gemacht habe, aber ich bin da Das gelandet. Portal. Ich finde den Ausgang nicht. Nein, nicht das Portal, ich bin ja wieder im Block. Das ist irgendwo ein Portal, Didi, musst du ein bisschen rumschauen. Ja, ich such's ja. Hey, du bist da hinten, du kleines Portal. Hadon. Roka? Ah, fick. Hayden! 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 Hadorn! Spasti. Wie sagst du mir? Spasti. Okay. Ah, ich hab das Portal gefunden. Muss ich jetzt aufpassen langsam? Wer ist alles noch am Leben? Bitte mal durchzählen. Urni ist noch am Leben. Horn ist noch am Leben. Ah. Horn, du bist Traitor, oder? Nein, der Horn ist tot. Lügt er mir? Da ist eine Bombe in der Luft. Also, Spanky, bist du am Leben? Liegt ins Knie. Anulu! Liegt ins Knie. Ildrim! Ildrim! Da ist einer. Der schießt auf mich. Liegt ins Knie. What the fuck? Bin ich nicht geportet worden? What the fuck? Wie geil ist jetzt das gewesen? Du musst. Oh! Du musst von der richtigen Seite. Ja, Ich hab's genau. von erster Er Sekunde geht rein, an gewusst. kommt wieder raus. Weißt, ich hab's von erster Sekunde an gewusst, dass der Niki scheiß Traitor ist, aber ich mich nicht getraut zu schiessen. Weil, Ja, weißt, ich hab normal. gefragt, darf ich mit dir laufen? Normal. Dann sagt er, nein. Ich bin proven gewesen, ich bin proven gewesen. Dann Das sagt er, ist nein. doch jetzt ein Witz! Nein! Nein, Gefängnis, Gefängnis, Gefängnis! Niemand geht ins Gefängnis, ich bin im Gefängnis schon drinnen. Niemand geht rein. Der Rocka, bitte, wir sind Freunde, oder? Nein, Der Weg halt. niemand geht rein. Wer ist Raus, drin? raus. Wer Ja, wir sind alle noch preparing, also kann noch gar niemand sein. Nein, ich will da rein. Lass ihn nicht raus! Lass ihn nicht raus! Ich will rein! Ey, hör nicht Ich auf geh schiessen! nicht mal fort, ich hab mich schon mal ein bisschen Raus, Ich raus, komme nicht rein und nicht raus, ich kann mich nicht bewegen, ich kann mich nicht bewegen. Ich kann mich Kann nicht jemand bitte nur eine Pistole reinwerfen, wäre ich Bitte, Ich meine schon. bewegen. Wer ist drin? Hey, geht weg, Jungs! Es ist. Raus, Nefti! 3, Okay. 2, Ja, ich komme nicht raus, ich komme nicht raus, schreck mich nicht. Hey. Headshot. Didi, ich bleibe da und ich bleibe immer vorne, Didi. Ich habe das Gefühl, ich werde Ja, es du in schaust erst abschlossen. weiter rauf, du schaust weiter rauf. Der Hurni ist draußen die Gefängnis ganze Zeit am geht eins. Reinschauen. Du weißt schon, dass ich Detective bin. das Spaß. Rauskommen. Rocka Nein, nicht rein. rauskommen, Mann! Das ist der Detective! Gang weg! Ich hab gesagt, Rocka! Ah, oh, Ich bin sorry, der sorry, ich Detective. hab nicht gewusst, ich hab nicht gewusst. Rocka, gang Gang fort! Oh, Ich, Rocka. Ich der hier. Eltern hat mich wollen Rocka, töten mit einer Rocka, Falle. ich. Ich oder übersteht Drei. Rocka. Okay. 2, Stimmt, Okay. Ich. rein! Fuck you, Mann. Ich, Vega, Was? Jetzt hat Nein! Vega, ich. Didi! Ich bin Didi, aber ich bin innocent, ich Okay. schwöre. Und nur, dass du es weißt. Nur, dass du es Wer hat weißt. den Weg Hallo, am ja, Apparat. Bitte Ihnen schön angeschossen. dezent entfernen. Aber links ist so einer. Was schießt du auf mich? Wer ist? Ja, er hat den Weg umgebracht. Wer? Hurni ist Spanky gewesen, ist ich auch habe den davon. Hurni umgebracht, ich bin Ich schau hier oben, ich schau hier oben. Dort, schau unten. Nein. Gehen wir schlafen. Anulu, Ah, der Top ist, ja, das ist der Detective, gut. Hallo, ihr Dron, gang an. Was ist? kannst du mir eine Heal Station setzen? Ich habe einen Trade Nein, ich habe mir einen Below Golden Gun HP. müssen kaufen. Didi? Mach Du die mir. Tür amix zu, ihr hohen Mongos! Nein, Ich mach sie zu. Könnt ihr den Kannst Boden du mir- confirmen vielleicht? nein, kein Ich bin Geld. proven. Könnt ihr Kein den Boden Geld. confirmen vielleicht? Weg, Ja, in Dron. das ist, Weg, weg. Ja. Woher? Weg. Das ist meine, einfach Der weg, das Vega. ist meine Position. Hat on? Ja. Nein, Ham, Spanky, Ham, da kommt dann ein Vakuum, der dich umbringt, wenn du zu lange Ja, drin- steht nicht auf der Schiene. Also einmal Okay, es wir sind noch, So es sind noch steht zwei sie Tracer. Und jetzt in der Mauer drin. Spanky. Spanky hat die Dron von mir und noch zwei gekillt. Ah, wer ist da? Der Nasty. Rocka, Gut. sollst du dort herstehen? Okay, entweder Anulu oder noch ein Nasty. Oder Rocka. Nein, ich bin proven. Also der Ja, Nasty dann ist ist bei der mir. Rocka. Rocka. Ich bin's nicht. Hass Spanky. Da hat sich jemand Ah. umgebracht. Ildran, Türen zu machen, Danke, bitte. Herr. Oder Hadon. Ah, nicht. Ey! Mach Türen zu, schnell! Anulu! Ja. Nice, sorry. Ah, Wow! Hey, wer hat mich außerhalb vom Gefängnis Ich hab gesagt, umgebracht? ich bin's nicht. Wer, Ernesti. Du hast mach mich nicht die einfach- du hast ganze mich Zeit die einfach Türen gekillt. wieder Ich hab niemand abgeschossen, gar niemand. Nicht Nasty jemand. macht Doch, gern random doch, Kills. du hast Ja, den Weg nimm- umgebracht. Nein, ich hab niemanden umgebracht. ich hab Ja, den wer hat Weg den auch Weg? umgebracht. Ich hab Ja, niemanden. das ist eigentlich Pech, dass du mit der Shotgun dort gestanden bist. Oh nein. wo Hey, du nur zum gestanden Sagen, ich habe schon mal 50 Leben weniger. Oder wird das Ja, das wieder kriegst du aufgestellt? Nein, bist. das kommst du wieder Das rüber. bekommst du Easy, wieder. easy. Boah, wo sind hier die Shotguns? Ist Ja, aber einfach Gefängnis. so gucken, ich hab noch gar keine. Ich hab Nein, ist schon Ahnung, gut gekommen. Hat jetzt keine mehr. Sie sind alle schon vergeben. Ah, ich hole mir die. Mega. Also, das Gefängnis ist Mit Detective anderen. Room. Hat doch nicht Roka, Streit. gang ins Gefängnis. Ist wieder Ja, einer. sorry. Jetzt ist Nein, ich bin schon Weisst du, drinnen. weisst Könnt ihr mich bitte rauslassen? Genau, wow. Roka Nein. ist da nicht noch einer. Ey, what the Geht weg, Alter. Geht weg, ich muss den Roka killen. Honi, Warum, gang warum, weg. warum? Philipp, bist Stopp, das du stopp, da stopp, drinnen? stopp, stopp, Ja. stopp, stopp! Aber schießt. Wirf Ja, mir da wenigstens ist eine Waffe recht rein, Was? bitte. Ja, wer hat. hat Ah, null, bist du am Ich Schießen? war Traitor gewesen. Ich Das sehe ist die nicht Tür eine Waffe, Waffe, verteidigen. Aufforderung wieder. Nein. Nein, sie hat dir auch eine Waffe reingelegt. Wenigstens eine Waffe. Ja, da hat's keine Waffe. Ich hätte jetzt keine Waffe. Honi ist es, Honi ist es Joi, ernst. Bilderung, geh weg, geh weg. Shotgun rein, du kannst dir eine neue holen. Ja und, das darfst du nicht machen, weil die noch sind. Jesus, Oh! ganz viel Vega! What the fuck? Ja. Ernest, Wenn ich Ildro! innocent Du, bin. nein! Hey, Mega ist. wieso? Kann mich bitte jemand rausholen? Ja, ich hab Wieso hast du auf mich geschossen, Ildran? Ah, da ist. Shit, was ist los? What the fuck? Also, der Ildran war der Detektiv gewesen. What the fuck? Kann mich bitte jemand rausholen? Alter, ich habe alles gesehen, Vega, ohne Witz. Dümmst. Ich kann nicht rennen, schiessen auf dich. Didi, Au! Was soll die Scheiße, Mann? sorry. Ich hatte echt du hättest Didi Nein. befreit im Gefängnis. Ja, Wer hat wie dich du aus dem rausgelassen? Mongo? Wer hat dich rausgelassen? What the fuck? Hast du mir einen Hiss, wenn mich schon anschiessest? Nein. Ah. Von was? Ja, das ist sicher auch für mich. So. Anulu. Banky. Lo, das ist eine Leiche. Pardon. Anulu. Nico, Was? wer Ohne- bist du ohne- in-game? Hat on. Aber ich hab da plötzlich eine Leiche gefunden. Meine Maus spackt. Ja, fünfmal der Jetzt Huni. nicht. Oh, da wird ballert. Wer schiesst auf wen? Ernest, du bist so Der ein Adam. Spaß. Wieso schießt du immer auf mich? Ja, Ich bin der, ich Weil bin du der der Letzte bist, der noch lebt. Fuck. Wieso schiessen die euch alle gegenseitig ab? Letzte. Verstehe das nicht? Hure traurig. Weißt du, wir können das nicht so wie du. Was ist das da? Ah ja, ich glaube, das andere ist im Nether. Sicher. Wer ist Ja. der Anger? Ja, der Spank. Also. Braucht jetzt. Ah, warte, habe ich einen Punkt. Musst nochmal zurück. Spank. Ey, warte kurz, bleib mal schon stehen, bleib mal schon stehen. Okay, das ist verdammt geil, das muss man schauen. LOL! Das ist ein harter Schritt, hä? Ja. Gehen wir doch mal güchseln, wo er ist. Hä? Wir haben nur Rüstung gekauft. Weißt du, wo die Scheiße ist? Wo ist der Wichser? Wenn er nicht checkt. Bleib wo du Ja. bist. Mann. Spanky, So, wenn's, so. wenn's nicht geht, nur einmal durchlaufen. Ah, eben, er ist im Ding, er ist im Nether. Das hilft auch nicht viel. Ich sehe ringsum im Kreis. Hast du den Nether-Eingang gefunden? Hallo, Kollege? Ich weiss nicht, wo der scheiß Block war, verdammt. Scheiße. What the fuck? Ich hab gar keine Waffe. What the fuck, hast du keine Waffe gehabt? Nein, Spanky, ich hab so viel Hoffnung in dich gehabt. Er läuft einfach so. Oh Mann, ey. Scheiße. Ah, Ohne merci, Witz. wer mich aus dem Gefängnis Ohne befreit Witz, hat, ist ich ein suche guter Mann ja, gewesen. in jeder zukünftigen Runde, wenn ich mal einen kleinen kurzen Moment einen Verdacht habe auf Niki, ich lasse mich. Ja, die müssen wir ich sehr kurz spawne, nicht mehr Niki böse ist's. anrechnen. Ich Ja, weiß bei drinnen. Weißt du, ich hab's schon von Anfang an gesagt, weißt du? Und dann habe ich auch noch recht. Und nachher, sag Vega, ich mir wenn, so, wenn ich dir nächstes Mal sage, du musst ins Gefängnis, dann gehst du ins Gefängnis, gell? Nein. Wieso sollte ich? weißt du, Nein, Komm weg. wir sind so, weißt du, wir Komm sind so weg. face to face gestanden. Ich weiss, Shotgun macht One-Hit face to face, bitch. Oh, Ildran, echt jetzt. Nein, nicht drinnen, drinnen lassen. Okay, scheiße, ich muss weg. Ja. Okay. Wer Ist der Weg am Gefängnis? Ist der Nein, Weg am- ja, ich bin Nein, nein. Detective, du Arsch. Ah, scheiße. Ruckel. Ja, abgesehen davon bin ich auch nicht im Gefängnis gewesen, er ist Komm, einfach gehen nur wir im Weg zusammen. gestanden. Ach, Oh! komm, komm, komm. Okay. fuck? Wer ist das Gehen wir gewesen? zusammen, komm. Der Hadorn oder der Ildron Du könnte es gewesen sein. Ich sehe nichts. Wieso? Gang rein. Weil ihr näher gestanden sind und das Wägeli hätte können Aber du kommst anlassen. auch. Ja. Ja, nein, du What Wichser verarschst the mich. Nein, fast nicht. Ich schwöre. Wir Ah, hure toll. Kann man den nicht wieder Ah, ja. überleben? Dann gang du doch zuerst hin, wenn du mich nicht Nein, verarschst. weil du verarschst mich. Was, kann man den wiederbeleben? What the fuck? Ja, ich meinte, es gibt so ein Tool, Gang wo rein. man sich wiederbeleben kann. Nein, nicht wirklich. Oh, Sniper, Sniper! Wer ist das Wenn gewesen? die nicht reingeht, dass er ihn killt, kann jemand kommen. Hallo? Was? Wo ist der hergekommen? Von Da ist da oben, da oben, da oben ist er gewesen. Komm jetzt, Rocco. Nein, ich warte, bis er Ja. Ey, jemand soll Gefängnis Ah, da ist er. Da ist er, da ist er, da ist er. Wer ist Also wegen, wenn der Fuck. Didi nicht reingeht, kannst du ihn killen. Warte schnell. Wer ist da oben dran gewesen? Da ist jemand. Hallo Ildron. Vega? Ja, Nein, mach warte jetzt schnell, ich einfach. muss schnell müssen den Nein. Ildron abknallen, er hat da gesnipert. Was Das ist nicht, los? Was ich da nicht mehr rauskomme. Also, wir gehen beide rein. Wenn er nicht reingeht, darfst du ihn killen. Easy. Okay. Komm schnell. Okay. Gut. Also komm, welche Wahl? Didi, du bist das Einzige. Nein, ich mach dir nichts. Kannst du das ist aber im Ecken. Und chillen wir eine völlig. Jetzt machen wir es Was ist das gewesen? Granate, Granate. Easy. Disco. Fuck. What the Disco. fuck? Wenn ihr wieder raus, oder? Nein, Ja, ich bin leise, da. leise. Nein, warte, hallo. Wenn es ja bequem. Oh. Ist Digga? das? Ah, da ist er. Nein! Gut gemacht, wieder Rocco. Ernsthaft jetzt? Bitches! Oh, nice! Nice gewesen, das ist gut gewesen. Ich Blanka, ich laufe kurz Ich denke, nirgends wäre und dann bin ich gerade in dem überfahren. scheiß Gefängnis. Ah, ich habe das Gefühl, gerade draussen wird geschaut. Aber Ich kann mit Ich drinnen hab Ja. voll krass gemeint, dass du der Traitor bist. Hey Rocco, Nicht mal Ja. vielleicht. du bist mein bester Kollege. Bist du nicht gewesen? Was? Nein, ja. Nein! Nein, ich komme nicht nach. Darum bist du Kollege. Okay, in dem Fall nicht. Arsch. Ah. Okay, wer jemand will, den Weg rauslassen, Ah er schießt Mann, ihn wer hat sofort. Schotti Ja. schon Ah. Weg. Ich habe nur einen Schotti. Oh, gib mir's. Warte, ist der vor der Knopf, den kannst du nicht Du drücken. kannst im Traitor-Raum kannst du weg. Ja, er kann schon drücken, aber er kommt. Ja, ich bin Detective, ihr müsst mich rauslassen. Jetzt gehe ich musst nicht keinen Shotgun tragen. Also, Leute. Didi, du gehst rein. Leute, Nein, ich bin ich bin Vega, Detective. komm, Vega, komm. Vega, Da kurz meine Tastatur spinnt. So. Wow. the fuck? Ildron? Oh, what the Ich habe nur da gesehen, wie du Shotgun rumgetragen hast. Da Ja, Ah, ich der weiss. Honig, der Honig will ins Gefängnis. Ja, Ja, okay. Honig, da Nein, unten nein. liegt der Shotgun. Honig Ah, rein. wo? Wo? Oh, hey, hey, hey. Also ich hätte gerne noch eine Waffe. Oh mein Gott. Wo liegt der Shotgun? Ah, hier. Honig, Ah, hier, warte. zurück, Honig, Ja, zurück. ich komme. Ab ins Gefängnis mit dir. Okay, der bessere Geisler Rocco. Halt. Gang rein. Wer Oh. sagt das? Wer Okay, sagt das? wer ist das gewesen? Rocco. Rein, Urni. Okay, ja. ich Aldon, mach du das, bist ja. jetzt ein Komm, bisschen mach mal verdächtig. auf, Hast du mach das mal auf. Wägeli abgeschossen? Nein! Vor allem abgeschossen, ich kann es gar nicht abschießen. Ja, Warum nein, nicht? abschießen. Kannst du es du ablassen? Kannst du es aktivieren? Nein! Warum hat Ja, er ich Aber kann Frage, nicht um ins Gefängnis hocken. Gibt's wirklich keinen Ausweg mehr aus Jetzt dem hat er eine neue Gefängnis raus? Geisel Nein. gebracht. Mega geil. Warte! Eine Bombe beim Gefängnis. Was? Gefängnis, okay, ich Hier, bin am hier, anderen hier, Ende von der Bombe. Welt. Das wäre auch nicht. Sorry, Horni. Horni, gell? Ich bin da. Vega, ich bleib da wegen der Bombe. Wie lange geht die Bombe noch? Ich weiß Keine nicht, ich höre Sie es sagen, nur. sie sind im Gefängnis und ich bin da am anderen Ende. Wer ist da Okay, hinten? der Hurni ist, Oh, der da Hurni ist ist jemand. es hundertprozentig. Er hat sich wegteleportiert vom Ah, der Nulu ist Ohne Traitor. Witz, Jungs. Gsi? Ich bin jetzt in so einer Maschine, die mich jetzt langsam zerdrückt. Das ist schön. Hurni ist es, Hurni ist Nein, es. ich bin's nicht. Jungs. Du bist im ich bin- Gefängnis gewesen und jetzt bist du nicht mehr rum. Ja, aber Okay, Horni. ich bin von jemandem geportet worden. Ich bin so einer Maschine, die mich jetzt langsam zerdrückt. Was? What the fuck? Kill ihn nicht einfach. Einfach killen. Wo ist er? Ich bin so nicht drin und die Maschine What tut mich jetzt the langsam fuck? zerdrücken Ah, Nulu? mit einem Lift. Jetzt ist natürlich die Bombe hochgegangen. Ja, und wir Ich habe haben nichts gemacht, ich bin... Helfen mir doch! Jungs! Ja, geil. Ja. Nein, ist schon gut. Du kannst sterben. Du tönst, als wärst du ein Traitor. Bitte, helf mir doch! Hey, Honi, warte, du bist ja da. Du bist im Ja. Nether. Also, Du lebst aha, noch. ich hab gemeint, die Maschine ist Da ist eine Bombe, Ja, da ist ja. eine Bombe Ja, nochmal. Wo ist der? Hallo? Lol. Ildron ist schon im Richtung Nether. Spanky. Ich glaube, Ja, ich bin auch Spanky. nicht. Spanky schaut mir ein bisschen ins Gesicht, er gibt einen Headshot. Haben wir es da verstanden? Verstanden. Rekrut antreten! What the fuck? Aber ohne Witz. Also der Hurni Die, die ist für einen Route hundertprozentig. gemacht hat. Nein! Ich weiß nicht, was Nur Blut, passiert ja, ist. Ich bin muss echt plötzlich fort teleportiert Ja, worden. Hurni, hör auf diskutieren. Der ist ja die ganze Zeit, der ist nur am Diskutieren, nur Ja. am Heulen. Er Ah, probiert es. Rocco, darf ich den Spanky umtun? Ich glaube, der Spanky ist. Ja, ich weiß nicht, wie viele Traitor gibt's, Alex? Drei. Und wie Einer viele ist leben schon noch? tot. Anulu ist tot. Wow! Honi! Ja, nein! Das ist Basti. Hast Wo du ist der Hurni wo? Nether. Ja, ich weiß nicht mal, wie man da reinkommt. Oh, Das Niki, bist Spank du ist schon ein kleiner ein bisschen Bimbo, ehrlich, suspicious das kannst du einfach nichts. Aber ich hab wirklich nichts gemacht, ich bin ja plötzlich teleportiert worden. So, ich hab ihn. Nein, er ist es nicht. Oh mein Gott. Er ist? Doch, der Hund ist es. Ja, es ist ja nur. Ja. Ja, läuft mir voll entgegen, die hure Bitch. Gib's grad mal einen Headshot. Und noch zwei ist wieder das Laufen. Ich komme jetzt so wieder raus, Gott verdammt. Wo bist du? Bist du im Nether? Ja. Oh. Problem ist, wenn du Also, rauskommst, dann der siehst du der mich. Und ich bin innocent, aber sobald du rauskommst, bringst du mich um. Und darum bringe ich dich um, wenn du aus dem Nether rauskommst. Ja, sicher komm ich wieder raus. Ich hab grad einen Traitor gekillt, du kleine Bitch. Ich kann's gar nicht sein. Okay, Ah, was dann machst du gehe ich, jetzt? dann gang ich gerade rein, sobald du rauskommst. Weil ich sehe es auch, wenn du Ja, rauskommst. sobald ich mal das Portal wieder gefunden habe. Fick die Scheiße. Das ist einer bei mir! Ildron! Ildron! Hoi. Didi, lebst du noch? Ja, der Ildon ist es. Ah, schon ein bisschen. Sind wir die Letzten? Ja. Ah nein, fast. Oh nein, da ist ein Radar. Scheiße. Ja, schon eine Art, ja. Fuck. Ja, fuck. Ah, du bist im Nether. Lol. Sag mir das Ja. doch früher. Nein. Oh! Sorry. Ist etwas. Das war jetzt verdammt stark zu gewesen. Oh, er hat gerade Granaten gehabt. Oh. Nee. Danke fürs Zuschauen. Ja, aber ohne Witz, ich will noch, Ja, ich will merci noch kurz vielmals. etwas klären, ich will noch kurz etwas klären. Wie bin Ja. ich aus dem scheiß Gefängnis rausgekommen? Ich habe nichts gemacht. Keine Ahnung im Nichts. Fall. Das Also ich ist- hab gedacht, du hast dich teleportiert. Ich Ja. habe nichts gemacht. Und plötzlich bin ich so in einer Maschine gewesen, und mich langsam gegen die gedrückt. Und dann ist plötzlich das Tor aufgegangen, bin ich draussen gewesen. Und dann kommt so Niki und sagt so, hä? Hallo, Vielleicht was ist es geht? irgendein Bug Und dann oder ein denk ich, oh nein, Glitch jetzt oder bin ich down. etwas Und gewesen. dann Niki hat mich voll vertraut und dann, dass mich Egal. Du hast viel geredet. Atmen. Genau. Ich bin da. Zwei Tschüss zusammen, merci vielmals. Hey, merci. Tschüss zusammen. Es geht ausgewählt.